Hallo Leute und herzlich willkommen zurück zu Darksiders. Wir haben gerade das Tor befreit, wo dort hinter der Vogel gelaufen ist. Man sieht es jetzt nicht mehr, aber wir haben es befreit. Wir gehen mal schauen, was sich hinter der Tür da verbirgt. Nicht viel. Eine Truhe mit Leben. Ich wüsste gerne, wie viel Leben ich überhaupt habe, aber mehr Leben schadet nie. Okay, es scheint, dass hätte ich volle Leben gehabt. Vielleicht sollte ich auf die andere Seite? Fragezeichen. Kann mal auf die andere Seite schauen. Vielleicht hat es dort ja noch etwas, wo mir könnte gefallen. Und wir. Ah genau, wir müssen den Samael befreien. Samael, Samael, Samael. Der ist ein richtiger Badass, wie es scheint. Ich weiß nicht, ob der dunkle Prinz und der Zerstörer ein und dieselbe Person sind. Aber wie der andere Dämon uns gezeigt hat, ist der Samael genauso stark gewesen wie der dunkle Prinz. Ah, schon wieder. Ups. Chaosfresser Stufenaufstieg. Ist voller Energie, immer größer. Okay, was mache ich jetzt damit? Ups. Schön. Nice. Also ich spüre, wow, schon ein bisschen mehr Wumms hinter dieser Waffe. Es wird immer angenehmer. Wow, nein, du willst explodieren, ich sehe es dran. Es wird immer angenehmer, mit dieser Waffe zu hantieren. Ich hoffe, können wir eigentlich irgendwas ausrüsten oder so? Oder überhaupt? Waffenschmiede? Info? Okay, Angriff. Oh! Wow, okay. Also das sind komische Kombos. Springen, okay, Kreissäge, wenn ich es gedrückt halte, Schwerthaken. Wolkenkratzer. Oh, okay. Das ist schön zu wissen. Tun wir mal schauen, da hat es noch mehr Seelen für uns. Nam, nam, nam. Also eigentlich, wir essen sie ja nicht, sondern der andere Typ, aber darf ich trotzdem nam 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 sagen. Kommen wir echt da rauf? Ja, wir kommen. Da kommen wir nicht raus, aber wir kommen da hinten weiter. Schön, dass ihr da ein bisschen rumliegt für mich. Das ist sehr zuvorkommend. Nicht, aber keine. Danke. Oder vielleicht doch aber keine. Ich glaube nicht, dass ich dort im Moment überkomme. Auch wenn ich es gern würde. Naja, irgendwie nicht so her. Stirb mal. So geht das mit dem Special-Angriff. Aua. Oder auch nicht. Schön, dass du deine eigenen Kollegen abknallst. Alter, hör doch mal auf. Explodier doch schon. Ja, genau, das meine ich. Boom. Dankeschön. Leben und Geld und ein Haufen schönes Zeug für mich. Kann ich schwimmen? Kann ich tauchen? Ich kann tauchen! Drücken Sie B zum Abtauchen, Y zum Auftauchen, B zum Schnelltauchen. Dann tauche ich doch mal ab. Habe ich eine Luftanzeige? Ich habe keine Luftanzeige. Das nenne ich doch schon mal gäbig. Gehen wir mal dahinter schauen. Ein Tunnel. Ein Tunnel. Wo ich kommt echt der? Ich hoffe, ich gehe jetzt nicht schon weiter, weil ich will gerne die anderen nicht besiegen. Eine Kiste. Yes! Das sind die Dinger für, ja, um unser Gesundheitsmaximum zu erhöhen. Das sind wie die Herzteile bei Zelda. Einfach ein bisschen, naja, makaberer. Oh, und ich kann sogar schnell schwimmen. Let's schnell schwimmen. Und auftauchen. Wir müssen da hinten nämlich noch ein paar Sachen klatschen. Zum Beispiel das Viech da. Und woher kommen die? Ich kann euch gar nichts. Wo? Die stehen einfach aus dem Wasser auf, ohne dass sie vorne dort gelegen wären. Das finde ich sehr unangenehm. So, und du auch. Au ab. Gut. So, wohin? Da raufklettern. Ich habe irgendwo Ranken gesehen. Ranken! Oder auch nicht? Muss ich da rauf? Ah, nicht denen. Aha, Ranke, ich hab's gesagt. Ranke, Ranke! Wusch! Nein, rauf. Dankeschön. Und tot. Und tot. Mal schauen, ob meine Theorie, ups, stimmt. Ja, man bekommt mehr Lebenspunkte wieder dazu, wenn man sie halt ja so einfach so auf den Boden klatscht. Aua. Du kannst dich glücklich schätzen, dass du mir einen Schaden, ich habe sowieso schon einen Schaden, aber dass du mir Schaden zugefügt hast. Und ja, tot. Wieso hat man da überall so Lebenskisten? Ich meine nicht, dass sie wirklich was dagegen haben, aber die könnten auch, ja, ich weiß nicht, sind ein bisschen unnütz, wenn ich sowieso schon die ganze Zeit Level bekomme. Vielleicht bin ich einfach zu gut. Der glühende Galgenturm. Wo irgendwas hat gewumst. Ist das die Tür gewesen? Ja, das ist die Tür gewesen. Dass die Tür noch so in gutem Zustand ist. Dass das ganze Gebäude noch so in gutem Zustand ist. In so gutem Zustand ist. Ja, ihr so wieder her. Da stirbt. Ich habe euch schon vor der Apokalypse platt gemacht. Also kann ich euch auch jetzt kaputt machen. Zählt das als Doppelschaden? Nein, das zählt nicht als Doppelschaden. Du bist sicher. Nein, du bist noch nicht bereit. So, jetzt bist du bereit. Nice. Und halbiert. Ach, ich liebe es, Schaschlik zu machen. Oder Kebab, je nachdem. Ich meine, in Kebab hat es auch manchmal Zeug drin, wo du nicht willst wissen, von wo das es kommt. Wieso nicht dem ohne Fleisch? Dem ohne Fleisch, ein bisschen Zwiebeln, ein bisschen Salat. Vielleicht ein bisschen scharfe Soße. Ich weiß gar nicht. Scharfe Soße, ja. Es gibt so viele Leute, die gerne scharfe Soße haben. Ich verstehe es nicht. Ich meine, ich habe schon gerne. Ups, war ich jetzt da gewesen? Du stirbst. Was zum? Könntest du aufhören, mit dem Parkour Leute verprügeln? Danke. So, dankeschön. Und eben, ja, es gibt so viele Leute, die scharfe Soße gern haben. Aber mir tut's einfach keine Ahnung. Ich meine, es ist nicht so, dass ich sie nicht gern habe. Aber es tut einfach quasi der ganze Geschmack, den du im Mund hast, ist dann einfach. Ist es sogar gelb rausgekommen. Ist einfach scharf und mehr nicht. Und ich habe gern halt den Geschmack von was auch immer für eine Soße ich drauf habe und vom Fleisch und von der Zwiebeln. Aber wenn du so scharfe Soße hast, dann einfach das ganze Maul ist so scharf. Ja, ich weiß nicht, wisst ihr, was ich meine? Das. Aber ja, dass wir so ein Spiel über Döner reden. Kebab. Kebab, Döner, Döner, Kebab. Da sollte ich vielleicht nicht runtergumpen. Kann man dort hinten. Kommt ich dort die Tür? Ich glaube schon. Aber ich weiß nicht, ob ich das so sollte. Keine Ahnung. Ich kann mal da drüber, wie es wahrscheinlich das Spiel denkt hat. Weil dort ist auch der Samael, glaube ich. Das könnte sogar der Samael sein dort. Vielleicht ist es auch ein anderer, ein Böse. Dum Heim Gul Stragadur. Nom Straga Sindura. Oh! Weißt du, was hier eingesperrt ist? Das sind Dinge, die selbst du fürchten solltest, Reiter. Einst warst du stark, aber jetzt bist du schwach und du bist allein. Der Zerstörer weiß von deiner Ankunft und in diesem Augenblick schickt er seine Legionen gegen dich. Dann mache ich es kurz. Ja, das hätte ich mal was gegen den Mundgeruch tun. Autsch. In seinem Blut. Okay, es geht los. Was müsste ich zuerst schon mal die andere Gegner. Aua! Die andere Gegner kaputt schlagen. Sorry, dass ich gerade kurz ein bisschen still bin. Ich würde das nämlich gern nicht verlieren. Ja, probier's doch. Ich hasse Leute, die einen drohen. Also auch sonst im Real Life. Das ist einfach so, keine Ahnung. Wenn mir jemand droht, dann gehe ich gerade auf die Barrikade. Könntest du bitte aufhören, mich blocken? Und du stirbst. Es gibt gar nicht so viel zu sagen. Tut mir leid. Ja, ich mach den hier platt, ich mach den hier platt. Der Kampf ist nicht wirklich interessant in dem Sinn. Ich würde gerne eine Lebensanzeige von meinen Gegnern sehen, um ehrlich zu sein. So. Ja. Tja, danke, dass du so auf mich gewartet hast. Und da, und da, und da, und da, und in your face. Lol, habe ich da jetzt einfach so kaputt geschlagen, weil er die ganze Zeit die gleiche Attacke macht. Abgesehen davon, dass ich eine riesige Kombo gerade ansammle. Okay, ja, es scheint sehr gut zu funktionieren. Ich freue mich schon auf den Abschlussangriff von dem Typ. Also, von mir gegen den Typ, besser gesagt. Ah, wie lange muss ich das jetzt noch machen? Ich weiß nicht, ob das so ein bisschen unter Cheaten geht, aber ja, ich finde es schön, dass es funktioniert. Kann ich? Nein, kann ich nicht. Was, habe ich da jetzt einfach so besiegt? Mann, ich kann doch mal einen Abschlussangriff machen. Und was zum... Nur ein Schön. abscheulicher, blutspuckender Wasserspeier? Die Rohre sollten mal gereinigt werden. Oh. Ah, dem schieb. Kann ich den irgendwie schieben? Schieben wir nochmal da führen. Oh, schön, fein. Blutspuckende Wasserspeier. Ich würde mal sagen, das klingt sehr angenehm. Ja. Ich weiß gar nicht, ob ich wirklich die andere Seite auch noch will aktivieren. Aber es ist schön, wie alles da so die Gegend rumfließt. Es fließt da irgendwie ist nirgendwo. Naja. Da hinten haben wir den Wasserspeier. Papp. Papp. Ach, umgriff, danke. Und Block. Ach, das sieht richtig schön aus. Vor allem, dass das Blut so komisch orange. Oh wow. Hallo Samael? Bist du hier, um den Henker zu spielen? Sie hätten euch alle vier schicken sollen. Ich habe nicht vor, dich zu töten, Samael. Ha! Der Zerstörer. Er ist außerhalb deiner Reichweite und außerhalb meiner. Hat das Gefängnis dich zu einem Feigling gemacht? Augenbraue weg. Vielleicht gibt es einen Weg, aber dafür musst du in den Turm des Zerstörers gelangen. Doch leider wird der Turm von vier seiner Auserwählten bewacht. Bring mir ihre Herzen und stell keine Fragen. Die Gründe für meine Hilfe gehen dich nichts an. Wo kann ich diese Wächter finden? Suche zuerst die Zwielichtkathedrale, in die sich die Fledermauskönigin Tiamat zurückgezogen hat. Doch ihre Wohnstadt ist nichts als ein Inferno. Über das Land wirst du es niemals erreichen. Suche hiermit den Hohen Ort auf Oh, nice. und bring mir ihr noch schlagendes Herz. Das auch noch. Du hast ja Wünsche. Ah. Naja. Immerhin können wir jetzt endlich, ich wüsste gern, wenn ich so flattere und so. Flatter. Ah, dort oben passiv. Ja, wie mache ich denn das? Einfach Kump oder was? Kann ich auch irgendwie flattern oder so? Diese benutze ich Flügeln, um durch die Luft zu gleiten. Halte ich nach einem Doppelsprung gedrückt, um mit dem Schattenflug zu aktivieren und zu gleiten. Gleiten Sie in Schattenströmungen hinein, um Auftrieb zu bekommen und höher zu gleiten. Na denn, gleiten wir mal. Schattenströmung. Ich frage mich einfach, was ist auf der anderen Seite? Von dort, wo ich han wollte laufen. Also ich meine, was ist dort hinten? Das kann ich jetzt grad anschauen. Oder, ja. Oder ich gehe mal hinterher schauen und verabschiede mich währenddessen nochmal. Ich hoffe, euch hat's gefallen. Wir sehen uns das nächste Mal wieder bei Darksiders, wo wir die komische Fledermauskönigin Tiamat besiegen. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.